Läßt du uns niemals frei? Das Salz machte die Rudergriffe wie Haifischhaut. Unsere Knie wurden zerfressen bis auf die Knochen vom Salz. Unser Haar klebte an unseren Stirnen. Und unsere Lippen waren zerfressen bis auf die Zähne. Und du peitschtest uns, weil wir nicht rudern konnten. Läßt du uns niemals frei? Aber über ein Kleines werden wir durch die Luken verschwinden, wie das Wasser, das die Ruder entlangläuft. Und wenn du auch den Andern befiehlst, hinter uns her zu rudern, du wirst uns nicht einholen, ehe du nicht das Flugwasser der Ruder fängst und den Wind festbindest im Bauche des Segels. Läßt du uns niemals frei? Wissen Sie, das ist so ein Lied, wie Sie es auf den Galären singen könnten.